So, jetzt sind wir hier in Stelzen, einem Ortsteil von Tanna im thüringischen Vogtland, beim 13. vogtländischen Jeep-Treffen. Und jetzt schauen wir mal, wo hier die Anmeldung ist. Fahren wir einfach mal hin. So, das scheint hier zu sein. Hier baut das Vorzelt auf. So, das war ein kleiner Rundumblick auf der Camp Area. Es kommen noch mehr Autos. Und wir bauen unser kleines Zeltchen noch auf. Für heute Nacht. Lagerfeuergespräche. Am Morgen nach der ersten Zeltnacht hier im Vogtland. Jetzt gibt's Kaffee. Heiß. Das Schupfegetränk. Ja, im Urlaub dabei war ja auch der Uli. Das könnt ihr euch gut merken. Das war nämlich Ja, gestern aber das schon war mal. viel schlimmer, weil da haben wir einen Uli und Jetzt sag einen noch Olli einmal, jetzt dabei. habe ich vor lauter Babbeln Bettina. Bettina. Tina. Jesus Maria. Da bringst du aber die Namen immer durcheinander. Ja, das Ja. ist natürlich schwierig, ja. So, jetzt sind wir hier beim Frühstück. Zu Gast bei Manu und Ernst. Genau. Und ja, das ist schon mal, sieht mal schon mal sehr verlockend aus hier am ersten Morgen nach der Nacht hier im Jeep Camp im Vogtland, Ortsteil Tanna, beziehungsweise Tanna, Ortsteil Stelzen. Ja, und jetzt lassen wir es uns schmecken. Vielen Dank für die Einladung. Für die frischen Und für die Brötchen. frischen Brötchen. Die sehen lecker aus. Wir fahren heute eine Rotbuchtour. Start ist hier oben. Ich stelle mich dann hier oben mit dem Jeep hin. Ab dort geht's los. Kriegt jeder ein Rotbuch in der Hand. Wer das erste Mal fährt, Rotbuchtour, dann erkläre ich das dann nochmal, so wie das abläuft. Zum Mittagessen sind wir im Gasthaus Weiterhaus bei uns in Schönbach. Da sind wir ganz entspannt gut essen. Und dann Nachmittag gibt es noch eine kleine Runde mit Rehe, mit Wald, mit alles, aber alles, keine Sorgen machen, alles für Straßenfahrzeuge auch geeignet. Ja. Und dann machen wir heute Nachmittag, wenn ihr hier seid, machen wir hier oben noch eine kleine Trail-Einlage. Und dann treffen wir uns, ich hoffe mal alle, ganz entspannt heute späten Nachmittag wieder hier.
langsam rollen die Gladiatoren an den Start. Wir warten noch, um mit unseren neuen Freunden aus Würzburg hintereinander zu fahren. Nochmal schönen guten Morgen. Wir stehen jetzt hier so ziemlich als Letzter hinter den Würzburgern mit dem Jeep Wrangler, mit dem Gazelle, mit der Gazelle Heckverlängerung und dem Aufstelldach in diesem wunderschönen Grün vor uns hier zu sehen und warten jetzt, dass wir dran sind, um unsere Roadbook zu erhalten mit den entsprechenden Abbiegehinweisen und Vorschlägen, was man dort alles so machen kann. Das werden wir jetzt gleich bekommen und dann schauen wir mal, wie sich das so anlässt. Wir freuen uns ganz sehr. So, ihr habt ein Roadbook. Ja. Seid ihr schon mal Roadbook-Tour gefahren? Nee. Nein, heute das erste Mal. Also, ich werde ruhig mal auf. Erst euch mal ganz kurz. Ihr kommt immer von unten. Ne? Und praktisch, hier ist der Start. Also 12.0 stellen. Nach 100 Metern, das ist hier vorne, liegt ihr praktisch links. Den Punkt lasst ihr immer außer Acht. Ihr fahrt einfach den Weg hinterher. Da geht es nicht rechts oder links. Also der hier nicht. Den Weg lassen. Okay. Ihr kommt dann unten im Ort auf der Hauptstraße. Dann seid ihr hier bei dem Punkt und biegt links ab. Okay. Na? Und dann immer Kilometerzähler auf 0, nach 1300 Metern fahrt ihr über eine Eisenbahnbrücke und dann geht es scharf links. Da müsst ihr über eine Sperrlinie fahren, aber da stehen 2 Jungs von uns, die weisen euch ein dort. Okay. Na? Und so geht es eigentlich durchweg. weiter. Na? Immer auf 0 stellen, Kilometerzähler, und dann nach der, hier in dem Fall nach 200 Metern geht es hier so rechts ab. Ja. Wir haben nicht jeden kleinen Weg eingezeichnet. Wenn es ersichtlich ist, immer auf dem Hauptweg bleiben, also auf dem größtmöglichsten Weg. Also wenn jetzt so ein Schotterweg ist und es geht hier immer rechts eine Fahrspur ab, auf dem Schotterweg bleiben. Okay. Ja? Genauso ist es auf der Hauptstraße, wenn ihr irgendwo auf der Straße fahrt, geht mal eine kleine Einwindung weg, weil sonst wäre das ein Roman geworden. Ja. Ja? Einfach auf dem Hauptweg bleiben. Ja, und dann immer auf die Kilometer mit gucken. Ne? Genau, genau. Hinten dran ist der Wertungsbogen. Ach so, okay. Wir haben unterwegs ein bisschen Aufgaben für euch. Und vorne drauf unten steht meine Telefonnummer mit. Wenn ihr gar nicht mehr weiter wisst, ruft ihr mich bitte an Ja. und versuche Alles ich euch klar. zu helfen. Das ist schön. Dann hoffentlich sehen wir uns Mittag. Das hoffen wir doch. Das hoffen wir doch. Danke. Viel Spaß euch, ne? Ja, danke. Tschüss. Jetzt umgucken. Also jetzt nach 100 Metern links. So, jetzt fahren wir hier hinter Eisenbahnstrecke entlang. Und jetzt nochmal. Wenn die 400 Meter vorbei sind, dann halten wir uns links und es geht eine Straße rechts weg, aber wir bleiben so halb links. Okay. Und so langsam kommen wir jetzt in. Hier ist das jetzt. Hier musst du jetzt wieder auf 0 stellen. Genau. So, wir machen eine Roadbook-Tour. Hier ist wieder eine Kreuzung. Das stellen wir wieder auf 0 und jetzt geht's weiter. So, jetzt geht es weiter 1100 Meter und wir bleiben dann geradeaus und an diesen 1100 Meter geht aber eine Straße links weg. Wir bleiben geradeaus. Okay, habt ihr gehört, was meine Beifahrerin gesagt hat? Also müssen wir uns dran halten. Genau. Bleibt dir nichts übrig. Ein Glück, dass du mit dabei bist, sonst hätte ich das gar nicht machen können. Sonst ist es nicht schön. Hallo? Ja, ich höre dich. Alles gut bei euch? Ja, bisher alles super. Das ist schön. Okay, hoffen wir, dass es so bleibt. Ja, wir stehen in engem Funkkontakt mit unserem Vordermann, was die Sache auch etwas erleichtert.
Nullen. Und jetzt 1600 Meter, dann müssen wir wieder scharf links. Genauso rechtwinklig. Ja, mittlerweile zeigt unser normales Navi hier nichts mehr an. Also wir befinden uns jetzt hier sozusagen auf nicht in dem Straßennavi kartografierten Bereich. Leider haben wir jetzt hier noch kein Tablet. Wir haben ein Tablet, aber noch keins, wo wir ein Offroad-Navi dabei haben. Das müssen wir auch nochmal in Angriff nehmen und dann hier natürlich eine entsprechende Halterung montieren. Aber das wird wahrscheinlich dann erst in unserem Folgefahrzeug der Fall sein. Leider ein bisschen staubig. Na ja, macht ja nichts. Auto soll doch dreckig sein, oder? Ja, Da vorne kommt das erste Spielchen. Zumindest sieht man dort Leute. Lassen wir uns mal überraschen. Jetzt komplett durch. Jetzt mit Karacho. Oh, was? Du halt nicht der Wie. Also ich kann ja das Ziel woanders hinstellen. Aber das ist kein Wembley-Rasen, ne? Also das ist klar. der Greenkeeper, mit dem müssen wir mal reden. Aber nicht so laut. Ja, das ist ja warm, das ist nicht ausgewählt. Jo, super. Gut. Wow. Ja, jetzt haben wir wieder vor uns zwei Jeep Wrangler eingeholt. Und hinter uns ist jetzt unser Würzburger Freund mit dem grünen vom Allrad Schmidt in Würzburg gepimpten Fahrzeug. So, wie geht's jetzt weiter? 300 Meter. 500 geht's nach rechts. Oh, was hängt? Jawohl! Das Oh. gibt's doch nicht. Die sind gegen mich. Jawohl, jetzt! Verknotigt, ich sag's euch. Jawohl! Siehst du, mein erster hat auch getroffen. Ja? Aber heute ist der erste, die hinten auf die Linderungsstange schießt. Es gibt Aus da doppelte Versehen Punkte, oder wie? Aus Versehen war mir das nur passiert. Das darfst du doch nicht sagen. Ich bin immer ehrlich. War geplant. Ich bin ganz ehrlich. Jawohl! Oh, so ein. Genau wie bei dir. Ja! So, jetzt fahren wir einen steilen Schotterweg hoch. In der Hoffnung, dass wir alles bis dahin richtig gemacht haben auf unser Routing. Aber meine Frau sitzt hier daneben und macht das wie eine Rallye-Pilotin, die das schon jahrelang gemacht hat. Da ist echt Verlass drauf. 700 Meter, ich weiß nicht. Bis jetzt sind wir bei 300. Der Schotterweg ist 700 Meter, müssen wir dann wieder was machen, nämlich Dann was? rechts abbiegen. Dann müssen wir rechts abbiegen.
das Gras. Ja, das wisst ihr manchmal. Sieht man Man nicht. sieht's, denke ich schon. Ja. Jetzt fahren wir gerade in den Ort Schönbach. Und da ist jetzt hier gleich das Mittagessen in der Gaststätte zum Schweizer Haus avisiert. So, jetzt haben wir hier Mittagspause am Gasthof Schweizer Haus. Alles gut organisiert vom Jeep Club, vom Stammtisch Vogtland. Hier im Ort eine besondere Bahn mit Teddy als Fahrer. Und Bierzapfanlage da drin. Und jetzt geht's weiter. Da musst du ganz schön. Ja, wenn jemand auf der Wurzel ich habe auch mit dem Knie nachgeschoben. Aber mit dem Knie geschoben. Jetzt sind wir an einem vorbeigefahren. Wir sind an einem vorbeigefahren. Na hier, aber den darfst du jetzt nicht mehr nehmen. Und rückwärts auch nicht? Nee, Auf dem Rückweg? wenn du aus dem Wald raus bist, ist es vorbei. Warte, warte, warte. Wir warten noch mal. Ach du Schande. Moment, da ist es denn. Rudi, wir haben den ersten. Ich renn doch gerade. Jetzt brauchen wir ein bisschen Schwung hier. Mutti, Aber ich Halt gebe still! das Ganze mit und du die Stelle dann hinten. der ist platt. Der muss mal unterm Auto vorbei. So, nach der lustigen Korrektur sind wir jetzt wieder auf der Strecke. Nach ein paar Straßenkilometern fahren wir jetzt wieder durch den vogtländischen Wald. Vor uns die Würzburger in der Staubwolke eingehüllt und wir hinterher. Das war wieder runter, du, ne? Ne, runter tun wir. Das hast du aber nicht gesagt. Wenn es einmal liegt. Ja. Wie schwer ist denn das? Der ist schwer. Das ist das schwerste der Feuerlöscher. 9, Ne, 8 haben wir erst. 1, Feuerlöscher 2, steht noch nicht. 3, 4, Ja. 5, 6 und 8 hier steht. Ja, und den würde ich jetzt irgendwie da... Zählt es jetzt schon? Das zählt doch Ja, jetzt der schon. zählt. Also die Jetzt hast du sind- auch das sind davon. am- Wenn ich den nicht draufstelle, Das sind fehlt 8 einfach bloß ein Punkt. Genau. Ja. Könnt den auch weglassen. So, ich bin einmal da. Stell du mal jetzt da drüben. Geht nicht. Aber 9, oder? 9, ja. Weil das ist ja schwer, oder? So, wir machen gleich weiter. Okay. Warte mal, warte mal. Guck mal hier noch an. Nee, hierher muss das
Der kann ja kippeln, der darf das nicht. Und noch kleines. Jetzt fahren wir hier ein Trial, wo es darum geht, durch diese schmalen Tore Den durchzukommen. fahr ich nicht. Und das ist sicherlich nicht ganz so einfach. Und wenn man rückwärts fährt, kriegt man einen Punktabzug. Also muss man versuchen, möglichst vorwärts da durchzukommen. Kannst. Wenn es runterfällt, da ist dann ein Punktabzug. Das ist doch auch schön. Ja, wir waren schon mal lang Altheim, wir waren schon mal hier in Fürstenforest, wir waren schon mal noch so ein Park hier, Mammutpark waren wir auch schon mal. Ja, aber dort war es ganz schön knifflig. Ja, aber mal gucken, wie es jetzt hier wird, weil hier ist es ja auch enger. Ne? Ja, das ist für alle eng. Ja, das ist für alle eng. Jetzt darfst du ja gerade. Scheiße. Gerade bleibt passiert nicht. War er drauf geblieben? Doch noch! Ach, dämlich! Spiegelhaus hast, haust du die da rein. Das ist viel Platz. War das jetzt schon? So durch? Juhu. Wir haben dann oben haben wir noch einen kleinen Teil aufgebaut beim Camp. Okay. Wenn ihr dann oben seid. Wie viel haben wir denn?
Wie waren wir denn abgeräumt? 2 Kugeln und 2 mal rückwärts. Okay. Ist im Rahmen, oder? Ja, auf jeden Fall. Alles Dankeschön. klar. Danke. Schöne. Jetzt geht's hier steil den Berg runter. An der Straße würde stehen 100% Gefälle. Also dann mal los. Unsere Roadbook-Tour nähert sich so langsam dem Ende. Jetzt fahren wir nochmal durch den dunklen Teil des Vogtlandes. So finster ist es hier, dass man kaum einen Streifen Licht am Horizont sieht. Aber es ist ein herrlich sonniger Tag. Wunderschönes Wetter. Eine wunderschöne Kaffeerunde nach einer herrlichen Roadbook-Tour durchs Vogtland. Fehlt jetzt nur noch die Sonne. Ja, die war Naja, Noch ein wenig warten. gerade eine Wolke, aber egal. Kaffee schmeckt immer. Ja, das ist 19:30 Uhr hat er gesagt, oder? Ja. Ah, okay. Das keiner wird gegen dich verwendet. 10 Minuten Ruhe. Ich sage, ich will. Willst du auch? Ja, Ich hab's aufgezeichnet. Jetzt kannst du nicht mehr zurück. aber ich mal trotzdem noch mal weiter. Was willst du? Weiter weg. Ich will noch mal nach Afrika. Das ist ja kein Grund. Also davon absehen. Ich habe auch gesagt, ich möchte mal, aber die Sache Tagebäder schief oder was? Backfeder Jeep, genau. Aber nicht nochmal, es gibt nur einen Kürbis. Ne? Ja. Wir waren immer gucken, was gibt's denn alles? Ein kleines Schnitzel, Klößchen, Kartoffeln. Sieht ja sehr lecker aus. Ne? Dann hätten wir ein bisschen Problem.
deine Gartenkräuter rein, machst und dann sind sie fertig, dann gibt's noch deine Butter oder fürs Pesto ein Parmesan oder... Einen wunderschönen guten Morgen, ihr lieben Frauen. Wir sitzen schon fast wieder am Frühstückstisch an unserem Sonntag, Abreisetag. Aber wir haben ja heute auch noch was Schönes vor. Wir wollen noch mal paddeln gehen. Aber zunächst gibt es erstmal ein leckeres Frühstück hier mitten in der Sonne. Auf dem Maisfeld, das abgeerntet ist. Hallo, also ich bin der Ernst, bin aus Würzburg. Wir haben seit gut 1,5 Jahren jetzt einen Rubicon. Früher haben wir angefangen mit einem Patrol GR mit Dachzelt. Dann sind wir gewechselt auf eine Nissan Navara mit Bimobilkabine, zwecks Kinder. Danach kam als nächstes ein Dodge Ram mit Tischerkabine und jetzt, dann, nachdem die Kinder draußen sind, haben wir uns wieder entschlossen, etwas kleiner zu werden und haben uns einen Rubicon JKU mit Heckverlängerung, sprich das ist ein Gazelle-Aufstelldach, haben wir dann erworben. Wie gesagt, damit sind wir jetzt gut 1,5 Jahre unterwegs, haben ein wenig grob ausgebaut. Das Grob ist aber eigentlich so perfekt, dass es mittlerweile schon Dauerzustand ist. Genau, top ist. Der vordere Bereich sieht zwar jetzt momentan ein wenig recht leer aus, ist aber leer aus dem Grund, dass da eigentlich der Hund wohnt. Okay, der muss ja auch mit, ne? Der muss auch mit, genau. Genau, und hier kann man hochsteigen. Da kann man hochsteigen, kann man normales Bettzeug drin. Also wir sind keine Schlafsack-Schläfer in dem Sinn. Aber dafür ist die Frau ein bisschen ein Warmduscher. Okay. Deswegen haben wir, falls es mal kalt werden sollte, auch eine Standheizung eingebaut. Die ist dann hier drunter, ne? Die ist dann im Endeffekt da verbaut. Ist ein bisschen staubig, weil wir aber auch Gelände ja fahren. Noch. Ja, genau. Haben wir ja gestern Haben wir gestern ja gemerkt. Ja. In dem Sinn, ja, und dann hat halt jedes Drum hat halt seinen Platz gefunden im Endeffekt. Früher haben wir sogar, oder wie wir angefangen haben, haben wir Reisetaschen noch gemacht. Mittlerweile haben wir links und rechts eben diese Gepäcktaschen bekommen. Da unheimlich viel passt da rein, ne? Reingeht in dem Sinn. Also da sind wirklich unsere ganzen Klamotten drin. Und da vorne hast du noch eine Kühlbox. Ja. Das ist eine Engel, 40 Liter, ist komplett ausreichend. Also für 2 Personen sowieso. Ja. Also das ist eigentlich schon fast zu groß. Ja. Wir haben auch ein kleines Notklo dabei. Das ist aber mehr nur für die Nacht. Feuerlöscher. Wassertank vorne. Wassertank, wobei wir da auch noch unser Frischwasser und Toilettenpapier im Endeffekt dann drin haben. Das ist so das Essenszeug drin. Fürs Wochenende ist natürlich nicht ganz so viel. Brauchen wir ja nicht so. Ist nicht ganz so viel drin und da drüben ist natürlich Geschirr, Kochgeschirr, Teller und das ganze Zeug. Okay. Das ist so das, was man eben so braucht. Was du eben brauchst, genau. Ja, schön. Schönes Auto, gefällt mir sehr gut und hat mir wieder viele Anregungen gegeben fürs eigene später. Also nochmal vielen Dank. Kein Thema. Und dann wünsche ich euch dir noch eine gute Heimfahrt. Alles klar, Dankeschön. Ja, dieses Wochenende war klasse. Jede Menge Fahrspaß, super Essen und Lagerfeuerromantik an einer tollen Location. Nochmals vielen Dank an Thilo Müller und seinem Team vom Jeep Stammtisch Vogtland für die professionelle Organisation. Wir haben neue, herzliche Freunde, Manu und Ernst, kennengelernt, die uns viele tolle Anregungen und Inspirationen gaben. So habe ich mich nur eine Woche später mit Ernst bei Genesis Import getroffen und mir diesen tollen, zum Reisemobil umgebauten Jeep Wrangler mit Alucap Aufstelldach und Tunnel angeschaut. Wie geht es weiter? Es bleibt spannend. Also, um nichts zu verpassen, abonniert den Kanal. 7 Slots and 4 Wheels. Danke fürs Zuschauen.